Heute wird's schmutzig. Ich bin im Auftrag des Glücks unterwegs, denn Guido und Martin haben mich gefragt, Sabrina, kannst du eigentlich Kamin kehren? Neben mir ist der Olli Lang, er ist Schornsteinfegermeister aus Höchstadt und wir stehen hier schon bereit. Olli, was steht heute an? Hi. Wir kehren heute einen Kamin, wir putzen heute ein Rauchrohr von einer Holzheizung und wir messen eine Ölheizung, eine Bundesemissionsschutzmessung. Das heißt, wir klingeln jetzt mal und dann wird's schmutzig. Hallo, grüß Gott, wir kommen heute zum Kaminkehren. Ja, ich sehe das, ne? Ja? Können wir rein? Dann legen wir los. Wir müssen hinterher. Ja, Alles klar, ja. auf geht's. Got a black magic woman. Got a black magic woman. Yes, I got a black magic woman. Got me so blind I can't see that she's a black magic woman and she's trying to make a devil out of me. Wir sind jetzt am Ort des Geschehens, das heißt auf dem Dachboden. Was machen wir als nächstes? Wir machen jetzt hier die 2 Kamintücher auf. Am einen Kamin hängt eine Ölheizung, da wird nicht so viel Dreck drin sein. Und auf dem anderen hängt ein Scheibheizung. Da wird es ein bisschen mehr Dreck geben. Draußen. Ich weiß auf jeden Fall, warum du Brille trägst und nicht Kontaktlinsen nicht. So, erste Runde. Jetzt kommt die zweite Runde. Schaust du die Bilder an? Blütenweiß. Ja, ein Traum. Ein Traum. Besser geht's. So, Kamin gekehrt, Heizung geprüft. Dafür gibt es von mir ein Babala. Also der Kamin ist gekehrt. Es ist alles soweit, passt alles und wir sehen uns dann im Mai wieder. Alles klar, danke, dann schönen Tag noch. Tschüss. Ciao. Tschüss. So, die Aufgabe ist erledigt, aber habe ich sie auch bestanden? Olli, das liegt an dir, das Ganze zu beurteilen. Ja, hast schon gut gemacht. Einwandfrei. Fürs erste Mal. Ein Traum. So einfach kann sein, es war eine coole Arbeit. Ich bin noch schmutzig geworden. Ich finde es sehr schade, dass sie dieses Outfit nicht mehr wirklich tragt. Aber bin jetzt gespannt, in welches Gewand ich vielleicht als nächstes schlüpfen darf. Sabrina, die letzte Aufgabe der 2. Staffel lautet: Sabrina, kannst du eigentlich zaubern? Den Hut kann ich ja dann gleich behalten. Also in Tricks bin ich ganz schlecht bisher, aber ich hoffe, ich lerne es noch. Ich freue mich drauf.